und der erwischt was? nicht leicht aber wie soll es sich legen? ich glaube morgen in der Früh erwischt er dann mehr was am Bogen herumliegt und kommt schon wieder da haben wir es drin da war er schön das liegt nicht so schlecht sind das grälen die da auch? ja ab und zu das sieht ja noch grälen aus ja so ein Nudelsfall nicht so grob als dass man sagt sie kommen her weil es daheim wenig zum fressen gibt es ist eher deswegen dass es so viel zum fressen gibt das herkommt Das kann sperrbar sein. Man muss ja keinen Schlag sehen. Jetzt reicht das, oder? Das ist schön. Ja, klar. Das glaubt doch keiner. Das glaubt doch keiner. Was? Das Dreh, dass der Wetter. Die Schlag in die Huber-Konunruhe wird scheidert. Nein, das ist ein Schwieger. Das Dreh ist so gut. Der Wetter, der Be успmeten, das diese Speklau-Konu-Konunruhe wird gebracht. Die FH-Konunruhe wird streng, die Säge in die Huber-Konunruhe wird. Er das. Mein Dreh. Das sind die Stγά plansch. Ich schaue an. Ich schaue an. Ich schaue an. Ein bisschen was gehen. Ja, das ist ja so. Du siehst das schon. Schau das an. Ich schaue es an. Es ist verspannender. Es ist leid. Ich hoffe, dass ich einen Greiffall... Fuss hatte ich eh schon beim Jagen. Beim Nachfliegen. Jetzt sind zwei zusammengestoßen. Das ist nachher auszahlen. Framesweise auszahlen. Das ganze. Ein Teil ist dran. Wie so ein Wirbel. Ja, das ist ja. Ja, das ist ja. Da beim Teich hin und dann von unten rauf. Ich vergesse ihn. Hör dir das an. Sie sehen wie ein Wasserrasch. Brütschi. Zieg den Kopf ein. Der Erbeck. Der Erbeck. Verstehst du den Bild? Jetzt hat er wieder rauf geblitzt. Jetzt hat er wieder rauf geblitzt. Schau, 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 schau. Das löst sich offensichtlich ein bisschen aus. Das löst sich offensichtlich ein bisschen aus. Ja, viele Regen. Ja. Das ist aber auch eine lange Wurst da. Das ist jetzt da unten. Ja, das ist so. Der im Schluck, der immer kommt. Ja, so. Jetzt hat er sich teilt. Weißt du. Jetzt ist er dünnig geworden. Jetzt muss er auch wieder rein. Jetzt kommt ein großer. Ja. Ja. Ja.